Jetzt wieder aufrennen. Mit der Unterhose. Was denken die Nachbarn? Jetzt ist sicher Putzfrau da. 100% ist Putzfrau da. Das war glaube ich im dritten gewesen, oder? Ja. Barbaro. Komm schon, Joe. Wie, du bist nicht zu Hause. Na los. Ich hoffe, du liegst nicht wieder im Koma. Komm! Keine Panik. Ich komme. Ich komme. Hallo. Grillst du neuerdings in Unterwäsche? Ja. Was ist das Kann hier ich los? reinkommen? Oh, ja. Ja, sicher. Ich hol dir einen Drink. Ja, Drink ist mir jetzt momentan scheißegal. Die ganze Scheiße, Bude was ist denn abgefackelt. jetzt los? Nett, was? Mann, was ist denn hier passiert? Ich hab die Bude ein bisschen aufpoliert. Wie findest du's? Ist sehr originell. Ja, was? Hab ich selber gestaltet. Na, was ist passiert? Hier für dich. Diese drecksverfluchten Was Iren. ist mit ihnen? Was haben sie getan? Die wollten mich umbringen. Was? Und sie haben mir die Bude abgefackelt. Ach du Kacke. Also, was willst du machen? Willst du jetzt die Sache mit den Iren regeln? Darauf kannst du Gift nehmen. Gut, beruhige dich. Trink was und lass mich ein paar Anrufe machen. Und hol dir was aus meinem Schrank. Also du willst in Unterhosen den Rächer spielen. Danke. Ich habe schon gedacht, du fragst nie. Du musst dir was anziehen. Hey, hier ist Joe. Ja, ich weiß, aber du musst mir helfen. Eine Bande Iren wollte heute Nacht einen Freund umbringen. Toll. Haben seine Bude Beknacktes niedergebrannt. Ich will wissen, Clownskostüm. wer die sind Schlimmer und von kann's wo aus nicht die mehr kommen. arbeiten. Hey, du wirst größere Sorgen haben, wenn du es mir nicht sagst. Das Bett ist nicht schlecht. Ah, der hat nochmal Eis. What the fuck? Ach so. Ja, halt normal, wenn ich in der alte geklaut habe. Ist da noch was? Nope. Ja, Oh, die Küche ist ja auch rosa. Ja, voll. Haben wir da? Nix, aber dafür hat er was im Kühlschrank, oder? Der hat mich noch nie enttäuscht, Mann. Gib mir den Sandwich. Klasse. Hey, endlich beweist du mal Geschmack. Ich will das Hemd übrigens wieder haben. Sowas Feines kriegt man heute nicht mehr. Ja, und zwar aus gutem Grund. Wo geht's denn hin? Zum Hill of Terror, dem irischen Laden in Kingston. Komm, ich erzähl dir den Rest im Wagen. Alles klar. Ah, für einmal willst du mal die Tür aufmachen, hä? Krass. Geh mit Joe mit. Ich bin von ihm am Abhauen. Mach die Tür auf. Na los, steig ein. Hast du schon gedacht, was macht der Taxi da? Aber mit dem bin ich ja gekommen. Wahrscheinlich noch nicht wieder fahren. Komm. Steig ein. Okay, hast du in letzter Zeit was von den Iren gehört? Na, nichts. Warum? Die Iren haben einen neuen Boss. Er heißt Mickey Dexter. Ein paar andere würden gern seinen Platz einnehmen. Also will er allen zeigen, dass mit ihm nicht zu spaßen ist. Was hat der Scheiß mit mir zu tun? Brian O'Neill, er war Desmonds Cousin. Hätte ich mir denken können. Ich wette, dass er gerade unten in dem Drecksloch ist und sich mit den Iren eins ins Fäustchen lacht. Fahren wir hin und kümmern uns um ihn. Das ist der Plan. Sind wohl nicht mehr viele von ihm übrig. Wir stürmen den Laden. Die scheißen sich vor Angst in die Hosen. Guter Plan. Gefällt mir. Arschlöcher. Fackeln einfach mein Haus ab. Reg dich ab, wir sind gleich da. Reg dich ab, sagt er. Du bist abgefackelt, aber reg dich ab. So. An eurer Stelle mal den Führerschein machen. Bereit, Wirsch. Vito? Dann krallen wir uns diese Ärsche. Gib mir Deckung. Ja, Alter, noch wieder sie Du bist geschubst haben. tot. Chill mal, Mann. Schub ich sie und schon auf die Polizei, Alter. Hab ich doch gesagt. Er ist mir entkommen. Der Feigling ist weggelaufen. Aber ich finde ihn. Und dann werde ich ihn... Du warst doch der abgehauen ist. Arschloch. Mist! Du hast wirklich Nerven. Ja, hab ich. Hast du Schiss, Arschloch? Gib dir Deckung, wie Sogar der. Keine Munition mehr! Alter. Mir ist egal, wer du bist. Komm. Ein Schuss. Los, ja, Vito. 3 Schüsse eigentlich.
Hätte gelangert. Da hinten ist doch noch einer gehabt. Ja, der verprügelt. Bam. Das ist alles? Dann blüht dir was. Der ist am Abhauen, der Wichser. Hey, in dem Wagen sind doch mehr von denen. Los, sonst entwischen sie uns. Okay, komm, du fährst. Easy. Ah, der ist mit dir, also kann ich da auch noch Stress haben. Die kriegen wir schon noch. Die Polizei ist schon weg. Die haben keine Lust mehr. Komm. Aber treffen mal, Mann, was ist denn mit dir? Wo hast du denn Schiessen gelernt? Das hat der noch nichts getroffen hat. Hast du nicht gesehen, dass rot war? Ja, wahrscheinlich. Denke ich jetzt, ob es rot oder grün ist. Fuß vom Gas, du Arsch! Was ist? Willst du die Dreckspuren auf uns aufmerksam machen? Krieg dich gefälligst ein. Seiton schießt da rum. Was ist denn mit dir los, Mann? Okay, das Was zum war's. Teufel soll das? Ihr Arschlöcher. Tja, das wäre wohl geklärt, hä? Das bringt mir mein Haus auch nicht zurück. Keine Sorge, das Geschäft floriert. Bald hast du genug Kohle für ein neues. Ja, ist Ja, das. dein Wort in Gottes Ohr. Also dann, fahren wir nach Hause. Ist doch in Ordnung, wenn ich auf deiner Couch penne, oder? Ich habe sogar noch was Besseres. Hier, nimm diese Schlüssel. Sie gehören zu Martys Wohnung. Ich versuche sie gerade für seine Mutter loszuwerden. Solange kannst du sie benutzen. Tja dann, danke. Hey, brauchst dich nicht zu bedanken. Du bist zu alt, um auf meiner Couch zu schlafen. Außerdem habe ich sie gerade erst bekommen und du sollst sie nicht versauen. Martys Wohnung ist in Oysterbay. Fühlst du dich jetzt besser? Nicht wirklich. Was da gerade gelaufen ist, macht noch lange nicht alles wieder gut. Hey, das, was da alles verbrannt ist, war nur Krempel, Vito. Nur Krempel? Das waren meine Sachen, Joe. Warum glaubst du, mache ich diese ganze Scheiße mit? Um Sachen zu kaufen. Anzüge, Autos, Beute, Häuser. Jetzt darf ich wieder von vorne anfangen. Ich habe mir geschworen, nie wieder arm zu sein. Oder als Hafenratte zu enden wie mein alter Herr. Ist ja gut, ich verstehe. Keine Sorge, wir lassen uns was einfallen. Du bist in 0, nix wieder auf der Höhe. Bei dir ist das Glas immer halb voll, oder? Okay, man sieht sich, nehme ich an. Bis dann, Kumpel. Tut mir leid wegen heute Nacht. Ciao, ciao. Und danke fürs Hemd. What the fuck? Alter, wo hat denn das sich geklebt, Mann? Was für eine Bruchbude. Mein Gott, wenn ich wenigstens Geld für ein Hotel hätte. Meine ich jetzt? Habe ich überhaupt Geld dabei? Normal habe ich kein Geld. Licht ausschalten, danke. Ich kann mal umschauen. Haben wir da, WC. Ja, Alter. Sogar noch Wasser, da hat er noch badet für 3 Wochen. The fuck? Scheiße, ist das gruselig. Mein Haus lag in Schutt und Asche. Ich besaß keinen Penny mehr. Es gab Ärger mit den Bullen, aber darum hat sich Eddie gekümmert. Da ich nicht versichert war, musste ich erstmal in einem billigen Drecksloch unterkriechen. Wenigstens konnte ich Leo retten. Er verschwand spurlos. Dafür hat Henry was gut bei mir. Eddie holte ihn in die Crew, wie er versprochen hatte. Und Joe und ich hatten einen neuen Partner. Hey Vito, hier ist Henry. Hey, Ich plane ein Riesending. Du kannst mitmachen. Komm zum Lincoln Park, wenn du interessiert bist. Und bring eine Knarre mit. okay. Wir treffen uns dort. Triff dich mit Henry und Joe beim Lincoln Park. Ja.
irgendwie habe ich das Gefühl, dass da noch irgendwo was Schmutziges rumliegt. Kann das sein? Kann das sein? Was ist das? Wanted? Das Poster nehmen. Was ist das? For robbery. Peter Adamek. Okay. Kann man die also auch sammeln oder was ist das gesehen? Da habe ich nicht gekannt, Alter. Ich habe nicht gewusst, dass es so Sachen gibt. Ja. Jetzt noch irgendwo eine Garage. Wo ich mein Auto stehen lassen kann. Wahrscheinlich da, oder? Ah, immerhin. Immerhin, mein Auto hat es überlebt. Genau. Die Musik habe ich gebraucht. Ja. Gehen wir mal dort hin. Hey, da kommt er. Hey. Was gibt's? Hey, Vito. Setz dich. Ich habe mich mal über Carlos Geschäfte schlau gemacht. Und? Demnach hat er den guten Clementi nur beseitigt, weil der auch gedealt hat und ihm in die Quere gekommen ist. Jetzt muss er nur noch ein Hindernis aus dem Weg räumen. Den Mann, der sein Vorhaben vereiteln könnte, der Hauptversorger der Stadt zu werden. Frank Vinci. Woher weißt du das? Habe ich aus verlässlicher Quelle. Okay, und was hat das mit uns zu tun? Nun, was er kann, das können wir auch. In Frankreich kostet ein Kilo Heroin $2.500, plus ein Tausender, um es über den Teich zu bringen. Und? Und wir kassieren 11 Riesen allein dafür, den Stoff an die Dealer zu liefern. Macht $7.500 Gewinn pro Kilo. Aber was ist mit Falcone? Carlo erfährt das gar nicht. Und wenn, klopft er uns auf die Finger und will einen Anteil. Aber wenn Carlo der einzige Lieferant in der Stadt ist, von wem kaufen wir den Stoff? Ich bin euch weit voraus. Was wisst ihr zwei über die Tongs? Die Schlitzaugen? Irgendeine Organisation für chinesische Einwanderer. Na eben, die Schlitzaugen. Stimmt, aber auch eine Tarnorganisation für andere Dinge. Sie kontrollieren das Chinesenviertel und bleiben unter sich. Aber einige Tongs würden durchaus gern Geschäfte mit Außenstehenden machen und dafür brauchen sie Mittelsmänner. Und die sind wir, klar. Ja, wir kriegen 10 Kilo für den Anfang. Für wie viel? 35 Riesen. Was bringt uns das ein? 110. Klasse. Okay, aber woher bekommen wir die 35 Riesen? Von einem Kredithai, der Jude drüben in der Palisade. Der leiht uns 35, wenn wir ihm 45 zurückzahlen. Das heißt mehr als 20 Riesen Gewinn für jeden. Nur dafür, den Stoff von A nach B zu schaffen. Wer drückt sich den Scheiß am Ende rein? Ist doch egal, solange es nicht in unserer Gegend ist. Vinci hatte schon recht. Drogen sind scheiße, sie töten Menschen. Hey, nur Idioten nehmen Drogen. Penner und Verlierer. Wenn die sich unbedingt umbringen wollen, bin ich ihnen gern dabei behilflich. Besonders für 20 Riesen. Dann Schluss jetzt mit dem Scheiß, hör zu. Ich habe Abnehmer im Ghetto. Die kümmern sich um den Verkauf. Das haben wir schon mal vom Hals. Seid ihr dabei oder nicht? Und wie? Komm, sei nicht blöd, Vito. 20 verdammte Riesen an einem Nachmittag. Wann? Jetzt gleich. Wenn wir das Angebot nicht annehmen, suchen sich die Tongs jemand anderen. Komm schon, Vito. Das wird ein Kinderspiel. Los, fahren wir zu Bruno. Vito, wie sieht's aus? Fährst du uns hin? In die Palisade Street. Klar, fahren wir. Natürlich. Ich nehme mal an, mein Auto ist jetzt verschwunden, weil ich da eingefahren bin. Oder? Es steht da draußen. Nein, es steht da draußen, nice. Bruh. Aber wir sind das dritte. Und da hat der Joe allein keinen Platz. Blöd. Wie ist da hinten 4 Plätze? Jo. Auf geht's. Da noch ein bisschen knacken. Zack. Und zack. Einsteigen.
ist der Kerl, mit dem wir uns treffen, Henry? Er heißt Bruno und ist einer der wenigen, die so einen großen Kredit stemmen können. Was, wenn er uns das Geld nicht leiht? Da platzt das Geschäft. Keine Angst, ich kenne den Kerl, der rückt damit raus. Gibt's keinen anderen, von dem wir die Kohle kriegen könnten? Doch, noch 3. Zum Beispiel Carlo oder Frank Vinci. Ihr könnt sie ja gern fragen, ob sie euch 35 Riesen leihen. Nein, danke. Wo ist der Dritte? Der ist nicht mehr im Geschäft. Jemand hat seine Jungs in die Luft gejagt und ihm mit einer MP das Gesicht weggebogen. Wehe. Ja, der. Komm schon, wir haben ausgemacht, dass wir nicht darüber reden. Schon gut. Ist der Typ reich, Henry? Ich glaube, er kriegt sein Geld von auswärtigen Bossen, die in der Kommission sind. Ja? Ohne Scheiß? Ja, deshalb können wir ihn noch nicht kalt machen. Niemand soll von der Sache Wind kriegen. Ja, genau. Können wir da hindern. Das ist das Polizeiauto. Und ich will nicht töten. Auto klauen. Also kommen wir da hin, bitte. Eigentlich einfach unterbrochen beim Reden, oder? Halt gar nicht. Einsteigen, zum zweiten Mal. Können wir ihm trauen? Klar, von dem leiht sich die Mafia schon immer Geld. Solange wir es rechtzeitig zurückzahlen, gibt's keine Probleme. Hey, du bist gerade bei Rot rüber. Anlaufstelle mal den Da ist es, halt hier an. Halt an. Wo ist es genau? Noch mal rein, oder? Durch die Gasse wahrscheinlich. Nehme ich mal an. Jupp. Hallo Jungs, wir wollen zu Bruno. Hi, Henry. Falls ihr Waffen dabei habt, legt sie da ab. Ich muss euch durchsuchen. Hi Bruno. Hallo, Henry. Was verschafft mir die Ehre Ihres Besuches am heutigen Tag? Ich brauche 35 Riesen in 20-Dollar-Scheinen. Das ist eine Menge Geld, Henry. Wirklich eine Menge Geld. Erklären Sie mir, wieso ich einem Schmalspurger Noven eine solche Summe leihen sollte. Überzeugen Sie mich. Eine todsichere Sache. Ende der Woche kriegen Sie 45 zurück. Und worum handelt es sich? Tut mir leid, Bruno. Geschäftsgeheimnis. Dann sind 45 zu wenig. Ich könnte mich anfreunden mit 65. Das ist selbst für Ihre Verhältnisse Wucher. 50, höchstens. Henry, ich habe keine Garantie, dass ich mein Geld wiedersehe. Und Sie können nirgendwo anders hingehen. Also, wie wär's mit 60? Betrachten Sie es nicht als Zinsen. Betrachten Sie es eher als meinen Anteil am Gewinn. 55, letztes Angebot. Ansonsten verschwenden wir hier nur unsere Zeit. Abgemacht. Sie kriegen heute 35.000 Dollar und ich kriege bis Freitag 55.000. Sollten Sie in Verzug geraten, erhöhen sich Ihre Schulden um 10.000 Dollar pro Woche. Sie kriegen es bis Freitag. Schön. Isaac, mach 35.000 den 20-Dollar-Schein fertig. Sie wissen, ich vertraue Ihnen, Henry, doch falls Sie mich reinlegen, denken Sie an diese weisen Worte aus der Bibel. Und mein Zorn wird entbrennen, und ich werde euch töten mit dem Schwert, sodass eure Frauen Witwen und eure Kinder Waisen werden. Zweites Buch Mose, Kapitel 22, Vers 23. Ich bin beeindruckt. Sie wirken gar nicht wie ein frommer Kirchgänger. Ein letztes noch. Das Geld gehört nicht mir. Selbst wenn Sie mich loswerden, sind Sie Ihre Schulden noch lange nicht los. Also keine krummen Dinger, alles klar? Klar. Danke, Isaac. Wollen Sie nachzählen, Henry? Ich vertraue Ihnen. Sie kriegen es bis Freitag zurück, zusammen mit Ihrem Anteil. Das will ich hoffen. Viel Glück, Jungs.
Kann ich mir auch ein bisschen ausleihen, um mir ein Haus zu kaufen vielleicht? Und nicht in der Dreckswohnung dort weiterhin leben. Aber fürs Erste lang jetzt mal. Gehen wir mal weiter. Das Auto steht noch, das ist gut. Man kann es mal knacken. Let's go.